Herzlich willkommen in einer attraktiven Kleinstadt mit angenehmer Lebensqualität und typisch westfälischem Charme. Gescher liegt im Herzen des westfälischen Münsterlandes und bietet Bürgern und Besuchern ein vielseitiges Ausflugsprogramm. Zu den Sehenswürdigkeiten zählt zweifellos Deutschlands einmaliges Glockenmuseum, das seine Besucher auf eine klangvolle Zeitreise durch die jahrtausendealte Geschichte der Glocke und des Glockengusses mitnimmt. Dass dabei die Glocken auch geläutet, gebeiert und gekleppt werden, gehört zu den besonderen Erlebnissen des Museums. Wer sich für die Lebens- und Arbeitsweise auf dem Lande um 1920 interessiert, sollte sich genügend Zeit nehmen, um die Gebäude des Museumshofes auf dem Brahm zu besichtigen. In den Gebäuden verspürt man noch den Hauch jener Zeit, als das Gebäude noch bewohnt und bewirtschaftet wurde. Auch der Ortsteil Gescher Hochmoor verfügt mit dem Dorfmuseum oder Torfmuseum über ein kleines, aber feines Museum in einer ehemaligen Dorfschule. Besucher können hier Schritt für Schritt die Umwandlung einer Naturlandschaft in eine Kulturlandschaft verfolgen. In der heute noch in Gescher tätigen Glockengießerei kann man die Herstellung von Kirchenglocken hautnah miterleben. Rund 17.000 Einwohner fühlen sich in Gescher wohl. Das liegt nicht zuletzt an der reizvollen Umgebung, die zum Ausflug ins nahe Berkeltal mit seinen Rasen, Wald und Wasserflächen einlädt. Wer länger in Gescher Urlaub machen möchte, der kann aus einem breit gefächerten Angebot von gut geführten Pensionen und Hotels aussuchen. Leckere regionale Spezialitäten wie die westfälischen Schinkenschnittchen werden von der örtlichen Gastronomie angeboten. Dazu zählen auch die Bauerncafés, die zum Teil auch Urlaub auf dem Bauernhof anbieten. Die sprichwörtliche Parklandschaft des Münsterlandes kann man hier noch hautnah erleben. Ein weit verzweigtes Netz von Rad- und Wanderwegen lädt zu einer Tour durch die Natur ein. In den Naherholungs- und Naturschutzgebieten in und um Gescher findet man die Ruhe, die andernorts schon selten geworden ist.